Hallo liebe Japan-Freunde, heute ist Mittwoch, der 3. November 2021. Das ist Tag der Kultur und somit immer ein Feiertag in Japan. Mein Mann und ich fahren heute nach Okayama und ich habe gedacht, ich nehme euch einfach mal mit. Mal sehen, wie weit die herbstliche Verfärbung dort schon ist. Los geht's!
Wiedersehen.